Grüßt eich gut zu einer neuen Folge F1 mit em Olli. Grüß dich. Diesmal fahren wir in China. In China. China. Mal schauen, ob das diesmal genauso eine Katastrophe wird wie das letzte Mal. Ja, du bist letztes Mal Erster geworden. Ja, ich schon. Aber bei dir? Vielleicht läuft diesmal besser. Zumindest ist das Training diesmal schon mal sonnig. Und wir haben ein Sprint auch noch dabei. Und wir haben ein Sprintrennen, ja. Und das Rennen ist dafür aber regnerisch. Wird interessant. Oh ja. Gehen wir mal in die nächste Session. Ja. War ready. Dei Anmod, perfekt. Auch von meiner Seite, ja. Grüß dich mitenanner. Diesmal in China. Wir haben dich im Kalender vermisst. Es ist toll, wieder hier in Shanghai zu sein. Und gleich beginnt das freie Training. Gruppe S und L wie E und W, wisst ihr eh. Weißt du, was das für eine Strecke ist? Mit der geilen Kurve zum Schluss. Die lange Gerade und dann kommt die scharfe Rechtskurve. Na, oder? Oh nein. Freu mich jetzt schon. Da sitze ich wieder mindestens dreimal im Band nei. Ach, weit außen anfahren, weit innen nehmen und dann Sie sind alle eingebaut und einsatzbereit. Ich hoffe, sie bringen was. Die Strecke ist aktuell noch ganz frisch, also nimm dir ein paar Runden, um die Reifen auf Temperatur zu bringen und ein Gefühl für die Strecke zu bekommen. Ja, wie kannst du schon wieder vor mir draußen sein? Weil ich ein Profi bin. Ein Nichtskönner. Oh, das ist ja die 360-Grad-Kurven da am Anfang. Ah, da wo du langsam runterschalten musst oder so. Oh, Limit. Ui, da musst du da hebeln. Hebeln. Der hat hebeln im Fernsehen gesagt. Oh, und bremst. Solange du nicht hobeln sagst. Ah, das war so eine schnelle Kurve. Oh, das war die. Holy. Ich hab vergessen, dass man die weit außen annehmen muss. Ja. Oh, jetzt kommt die lange Gerade, ja. Ich fahr vorbei. Als die schon warzt. Ey, der bremst halt nicht so. Ja, ich muss ja bremsen, wenn die Kurven kommen. Ich war schnell dran. Ideallinie. Der war gut. Oh. Ah, Gott. Wie die 360-Grad-Kurven hast. Ich muss halt einmal kurz auf Brems drauf tippeln. Und dann noch einen Gang runterschalten. Aber ich hasse einfach allgemein die Strecke. Nein, Brasilien ist schlimmer für dich. Ich finde sogar Monaco schöner. Nein. Aber 100 Prozent. Das ist erst der Kram. Monaco ist schön. Die ist nicht so groß, die ist nicht so lang. Kann man wenigstens die Streck merken. Kann man wenigstens die Streck merken. Die kannst du auch merken. Das ist eine lange Kurve eigentlich. Und dann hast du eine lange Gerade. Oh, wir haben aber voll Stoff hier. Ah, sauber. Oh, die waren schöne Kurven. Ja, ich verstehe, warum der Night Mode nicht funktioniert. Was funktioniert? Der Night Mode. Weil der Coffee-Bot, der funktioniert. Der schickt die ganze Zeit alle halbe Stund mal etwas rein oder so. Wahrscheinlich noch zu wenig eingestimmt worden is, oder? Oh, lieber, ich weiß net. Das is ein reines Gestöhne heit, gell? Das nächste Video wird ASMR. Wollt ich grad sagen, sitzt in einem Pool mit einem Bikini. Ich glaub, das möcht keiner sehen. Danke, Stroll. Wo meinst du, was das für ein Krampf is, die Streck mit einem GT-Auto zum Fahren? Is ja mit dem Formel 1 Auto schon so scheiße. Schon so scheiße? Schon so scheiße. Ja. Aber Rennauto fahren soll man sich doch auf die Strecke konzentrieren und nicht auf den Bildschirm schauen. Ja. Stroll. Ja, die Runden han ich auch grad noch so. Oh, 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 da draußen. Geh, lass mich einfahren. Wohl. Sofort nach der rechts, sofort links, gell? Savannah. Was hast du denn mit der Savannah eigentlich? Was is denn das? Das Lied is schon wieder da. Ja, mindestens pro Stream kommt mindestens einmal das Liedl. Jetzt bist du am Anfang vom Stream gekommen, du so: „Savannah, Savannah.“ Und ich denk mir so: „Okay, was is denn mit deiner Savannah los?“ Der tschechische Puffmüll, oder wie? Ja, mei Köchin. Muss ich vorsichtig sein, was ich sag. Ah, das kriegst du irgendwann alles zurück. Wird's Gehalt gestrichen. Muss ich da sein? 142 km/h, wenn. Wieder mei Stroll bremst halt net so. Ja, net Stroll, Strudel. Der strudelt umeinander. Hopp. Kommst an dem aber auch net vorbei, gell? Jetzt halt. Wieder vorbeilassen. Ja. Jetzt, wo ich's gesagt hab, bin ich auch vorbeigefahren. Ey, net außi, Schulm! Was soll denn das? Was soll denn? Der hat mich jetzt einfach dran, gell? Der hat mich jetzt einfach dran. So wie der Verstappen in dem einen Clip. Ja. Ach Gott, ich fahr schon wieder nur übers Code über. Nee, übers Gras. Ja, da war Code. Glaub ich zumindest. Strudel. Das kriegen wir schon. Und auf geht's auf die Gräden. Oh, sau spät bremst. Du sollst fahren und keine Emotes eischicke. Du sollst fahren und nicht die Augen auf dem Bildschirm haben. Scheiße, eigentlich wollt ich eine Boxgasse einfahren, ich Idiot. Ja, das hast du von deiner Emote-Senderei. Ja, ich fahr langsam eine Runde. Der wird jetzt nochmal eine Runde fahren. Nicht einmal so einen großen Abstand zum Strudel. Ja, gucken. Ja, und irgendeine Vorgabe hab ich grad erreicht. Kann nur noch nicht sagen, welche. Ich hab jetzt noch keine erreicht. Jetzt hab ich eine erreicht. Also bei dem Fahrstil überhaupt irgendetwas erreicht, aber ich glaub, das war das Rennen, waren zwei Runden ohne Kollision, oder? Kann sein, ja. Kann aber fast nicht sein, weil die haben das grad komplett weggehauen. Das war ich! Also, das warst du. Grüß dich. Weil ich mich links und rechts eingelenkt hab und hab das Lenkrad einfach mal loslassen. Dann lenkt's von selber immer links und rechts, weil's versucht auszugleichen. Schön. Programm abgeschlossen. Gute Arbeit. Kehre zur Garage zurück, dann sehen wir uns die Daten an. Ich kann einfach nicht normal fahren. Das ist so schlimm. Ja, also, ich probier wenigstens normal zu fahren, aber ich werd natürlich dann sabotiert. Am eigenen Fahrstil natürlich. Von anderen Mitspielern. Dei Skill war's ja nicht vom Fahren, das ist dei Lenkrad, oder? Ja, ja, also. Problem ist immer das Material, nicht der, der hinterm Lenkrad sitzt. Der Computer, der laggt so. Genau. Das sieht man grad so im Stream nicht. Das ist die Übersetzung, weißt du, von USB, weißt du? Das sind die FPS. Da haben wir kurz einmal Internetaussetzer natürlich. Also ich tät eh fahren wie ein Profi. Spar deine Emotes. Was da kommt vor mir? Was? Anzapfen. Oh, Gott. Mir fällt das Lenkrad schon wieder weg. Dann schraub's wieder mal fest jetzt. Hab vergessen. 62er Spacks, da durch und fertig. Nächstes Problem. Also die nicht morgen fest, Spacks. Was ist denn da sagen? Sagen, dass du morgen besser bist, oder wie? Im Spicken auf jeden Fall. Glaub ich nicht. Mach dich morgen fertig. Dann halt mer's auf Video fest. Qualifying Tempo. Ziemlich viel los draußen. Streckenakklimatisierung. Zack, aufs erste Mal. Alles bereit? Dann los. Oh. Du bist der Musiker brutal, Alter. Schlimm ist, mir rennt schon wieder Zucken, weil ich so schwitz und so angespannt bin. Dafür bin ich völlig entspannt und mir tut komplett der Rücken weh. Grüß dich. Ja, du meinst, du ziehst einfach um. Ich hab extra nicht Gas gegeben, deshalb. Danke. Ich ziehe meinen imaginären Hut vor dir. Ja. Schön, schön. Und jetzt gib Gas, weil ich sonst wegkomm. Ja, du hast schon wieder Softs, ne? War egal, probiert. Ich weiß nicht, ich bin eine halbe Sekunde langsamer wie meine Vorgabezeit. Woaß net, wie ich des schaffen soll. Oh, do bist gerutscht, ich han's g'sehn. Ich hab 1 Sekund, 1,1 Sekunden hinter der Zeit, wo ich fahren müsst. Qualifying-Tempo. Oh, zu spät bremst. Aber ich weiß schon warum, weil ich kein Reifen mehr hab. Du rutschst die ganze Zeit hinten weg. Meine Reifen haben da vorn links 63 %. Ja, die meine hat noch Covid. Covid. Ja. Du bist im Split draußen. Muss mer neue Reifen aufziehen. Hast du Qualifying-Tempo gemacht? Ja. Ich bin drüber gefahren und vorn bei der ersten Kurve war ich schon bei 0,7 Sekunden. Ja. Akklimatisierung. Warum lasst sie mich nicht draußen stehen? Einfach grad schnell zwei Druckluftschrauber, Reifen auf, Reifen runter und dann abgeladen. Umdrehen, Reifen runter, Reifen auf. Heizdecken brauch ich auch nicht. Qualifying-Tempo. Ja, immer Streckenakklimatisierung schon. Ich hab kein Softreifen mehr. Wenn ich vorher gewusst hätt. Oh. Ganz kurz einmal ein wenig konzentrieren. Passt. Du näherst dich der DRS-Zone. Behalte für den Aktivierungsbereich deine MFA im Auge. So, jetzt hab ich mein Lenkrad noch mal fest zum, fester geht's nicht mehr. Ich hab die Befürchtung, es hält trotzdem nicht. Gibt immer noch die Option festspaxen. Oder noch so ein Montagekleber. Zwei Komponentenkleber. Zwei Komponentenkleber. Bauschaum. Ja, Bauschaum wird wahrscheinlich nichts helfen. Gehst du in die Werkstatt, holst ein Backel, ja, ein Rollen Panzertape und biegst dann fest. Einmal um den Tisch. Ja. Einmal komplett quer drüber. Ich hol mir einen langen Rofenagel. Dass er Holztisch ist, hau ich einmal durch komplett. Ich glaub, mit dem Rofenagel wird er die Platte wahrscheinlich sprengen. Glaub ich gar nicht. Ich sag, das ist eine große. Ja, ist es eine Platte oder haben die zusammen? Das ist eine große Platte. Ja, dann wird es springen wahrscheinlich. Also, die Platte ist nicht gespannt. Ja. Braucht man beim Rofenagel nicht. Einfach drauf dreimal. Wie großen Vorschlag haben wir reindremmt? Um Sechser. Nein! Ich hab die Kurve verkackt. Ja. Hab ich's auch geschafft. Dann fahren wir jetzt ein Qualifying-Tempo. Jetzt bin ich gespannt, wie's dir geht. Grüß dich, Mandais. Männer und Mandarinen. Mandai? Mandai. 3 von 5. So schlecht gefahren. Da sin mer noch so weit draußen. Garage räumen, der Wagen fährt gleich aus. Hilft net. Die Streck is zwar voll, aber Auch wieder rausfahren? Ja. Ja, na gut. Die han noch Pult. Bist du wieder so stark? Du musst mehr labern. Weil ich grad, weil ich mich auf Streckenakklimatisierung konzentriert hab, aber wenn ich noch ein Ziel verpasst hätt, müsst ich noch zweite Runde fahren. Du hast eh harte Reifen, ist wurscht. Laber gehört. Oh, verzeih, ich hab gesehen. Du hast zum Beispiel heut gegessen. Ich? Ja. Spätzle mit Rahmschoß. Spätzle mit Rahmschoß, ja, dann. Zweimal im Mittag und auf die Nacht. Zweimal warm. Aha. Ah, ja. Aufgewärmt. Spätzle waren dann kalt auf die Nacht, aber die Soß hat ein wenig aufgewärmt. Aber es ist so gut, dass wir in der Technikschule eine Mikrowelle haben, gell? Dass du einfach am Mittag einfach ein warmes Essen haben kannst. Naja. Kannst du so praktisch einen Leberkas eingeworfen. Jetzt bei einem Supermarkt, den Namen ich nicht nenne. Du hast eh schon gesagt. Ich hab das schon gesagt. Haben wir ein Ding gekauft. Sauerkraut, Würstel mit Ärpfel. Oh, leck. Für 3,50, 400 Gramm insgesamt. Alter, ich schwör das. Das ist eine kleine Portion, du meinst 400 Gramm ist viel, aber das ist nicht viel. Mann, war das geil. Besser wie Sauerkraut Destructor. Besser wie in der Mensa. Ich schwör das. Echt? Ja. Hat die mit der Qualität runtergegangen, weil ich kann mich über Schnitzel oder über Currywurst zum Beispiel nicht beschweren. Ja, ja. Ja. Das stimmt ja. Die haben auch immer noch gut, das aber kannst du auch nicht jeden Tag essen. Ja, es geht jetzt eher nur eigentlich so um die ausgefallenen Sachen. Da find ich waren's einfach eine gute Qualität. Wahrscheinlich so viel Zusatzstoffe drin, dass es gar nicht schlecht sein kann, weißt du? So gut vakuumiert und so viel Zeug reingehauen. Ja. Ich mag's jetzt gar nicht sagen, aber ich muss jetzt ins Qualifying-Tempo mit die harten Reifen fahren. Das ist bei dir so egal, weil es trotzdem gute Zeit rauskommt. Du bist auch voll im Minus. Ich bin brutal im Minus. Ja, aber der Norris hat mich auch abgehalten. Also, das Programm ist zwar beendet, aber es war uns keine große Hilfe. Ich befürchte, wir müssen das nochmal machen. Ich versteh nicht, warum man. Jetzt muss ich einfahren und das nochmal neu starten. Statt dass ich quasi, Weil's ein Spiel ist. Ja, statt dass ich einfach quasi gleich wie bei den anderen Trainingsdinger, dass du sagst einfach, du hast drei Runden Zeit dafür, weißt du? Ja. Pass auf, wo wir unser eigenes Entwicklungsstudio öffnen, dann bauen wir uns das so. Wie in dem einen Pizza. Ja. Komplett das Spiel einfach einmal kopiert und das eine Feature da reingefügt, oder wie? Genau, die Dateien einmal kopiert und eingefügt. Copy-Paste, Copy-Paste, Copy-Paste. Den Jeff darf ich vielleicht noch umbenennen. Der Manfred. Manfred und bayerischen Dialekt geben. Oi, Deri. Aber Deri, ja, ein wenig Wasser auf der Straße, ne? Hey, fahr mal ein wenig vorsichtiger, du fährst die ganze Zeit die anderen Leute rein. Also, die Reifen, die kanten vielleicht e bissel wenig nochlossen, gell? Der Grip, der is nimmer so, wie er mal gewesen is. Also, wär schon geil, wenn man das ändern kann. Alter, fast Kurve net gekriegt. Ah, Qualifying Tempo easy, wennst kei kaputte Reifen net ummer hast. Du, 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 du. Du, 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 du. Ja, die Session fahren wir jetzt noch fertig. Möchtest du die Session noch fertig fahren? So, oder? Ich bin jetzt fertig. So, ja, ich hab das Qualifying-Tempo nicht geschafft. Die musst aber fast noch fahren, weil wir dann kein Training mehr haben. Ja, ich weiß, eh. Aber mir is wurscht. Weil zumindest hab ich drei Entwicklerbonus geschafft. Verbleibende Runden, eine von neun. Haben wir nur ein Set weiße Reifen? Weiße Reifen. Rote Reifen? Verbleibende Runden, eine von neun. Eins jetzt rote, eins jetzt weiße. Ich muss auch mit weiß fahren. Motor läuft, es kann losgehen. Hilft net, die Roten han kaputt. Die machen's nimmer. Gut, dass auch nur noch 4 Minuten das Training geht, gell? Du schaffst zwei Runden locker. Ja, Einführungsrunden und dann hab ich auch schon aus. Ist der hinter mir? Ja, und Hamilton vor mir, das is jetzt ein wenig scheiße. Genau vor mir. Aber irgendwie ist der Hamilton unsichtbar, aber ich verstehe nicht, warum. Wo vorbei, komm. Ja, ich hab schon wieder einen Cast gezogen. Und wieder einmal entspannt in die Boxengasse zurück. Holt man nochmal alle Leute auf. Kommen die aus den Kurven auch so schnell außer wie ich? Weil's Bots sind. Oida! Ich hoff, gut, dass ich mich selber gecrasht hab. Ui, ich hoff, du wirst dafür disqualifiziert. Warum, hab ich ein wenig gebrake testet, hä? Ja, is ja mehr wie fahrlässig gewesen. Jetzt müssen wir morgen aus deiner Sicht anschauen, wie knapp das wirklich gewesen ist. Schön. Schön, schön, schön. Oh ja, das geht früh ab, Alter. Bissel übertrieben haben sie vielleicht sogar mit dem, aber Was hast du übertrieben? Ich kann ja ein wenig übertrieben mit dem, was ich grad gesagt hab, aber das war mit, das ist nicht okay gewesen. Alter, wo kommt denn der jetzt vor mir her? Spawnt einfach vor mir. Der Albon. Das ist jetzt scheiße, weil in der letzten Kurve ist er hinter mir. Nein, drüber. mag Züge. Ich mag Züge, Alter. Merci, Gruber, für die fünf Abos. Danke dir. Natürlich fahrt jetzt a Hype Train a los. Gute Arbeit. Wir haben in diesem Durchlauf einige exzellente Daten erhalten. Also, komm zurück in die Garage und ich zeig dir die Zahlen. Oh, Leewe. Du bist Zwoter. Eine halbe Sekunde hinter dir. Herzlich willkommen an die fünf Leut, die grad ein Abo geschenkt gekriegt haben vom Gruber. Der was da hat. Der das gekriegt hat, bedanken müsst beim Gruber. Hype Train Stufe 3 haben wir also gut. Nein, wir haben ja bei 2 noch. Was ist da gestanden? Stufe 3, hätt ich gemeint. Bei mir steht Stufe 2, ist ja wurscht. Wir müssen den Also vor 8 Tagen. Ach so, ja. Also vor 8 Tagen haben wir Hype Train Level 4 gehabt. Nein, haben wir nicht gehabt. Hype Train Level 3 mit 78 %. Nein, 87 %. Ja. Den Hype Train müssen wir aber auch nicht weiterfahren lassen. Ihr lieben Freunde und Freunde. Darf mich schon freuen, wenn noch jemand ein Abo da lassen darf. Ehrlich freut man sich da drüber, aber ist Grad so, dass du es gekriegt hast, deine Boxeneinfahrt. Ja, ja. Hab mich kurz konzentrieren müssen. Jetzt nochmal merci, gell. Kann ein wenig entspannen da. Im Kreuz weh. Einmal strecken und weiter geht's. Strecken und weiter geht's. Oh, mit Wirbel einrenken. Oh, das hat genagelt. Und weiter geht's. Muss ich auch mal. Der ist gleich wie am Boden liegt. Weil's Knie lassen hat. Jetzt bin ich gleich nur noch zucken. Nur noch schreien. Oh, mein Kreuz! Ich mag Züge. Was? Ich mag Züge und der Zug fährt. So. 655. Ja, wir können nichts einkaufen. Erfahrung Level 76. Das hätt ich fast nicht ausgebracht. Ich glaube, man kann inzwischen wirklich aus allen Streams und Videos einfach nur ein Best-of zusammenschmatzen, bekommen wir gerade Sätze raus. Das stimmt. Können Gruber und Oliver reden? Alter, das Qualifying wird wieder enger. Oh. Das ist nur Sprint-Qualifying. Ah, ich weiß. Ist das fast so wie bei die Pits machen. Was denn? Das, was wir mit dem Jay dabei machen. Kann Jay richtig reden? Hier ist etwas, was wir schon lange nicht mehr gesagt haben. Herzlich willkommen zum Qualifying in China, nachdem es einige Jahre nicht im Kalender stand. Es ist toll, wieder hier zu sein. Es regnet schon, es regnet schon. Aber wer wird sich die Pole Position sichern? Es regnet schon. Weil es jetzt beginnt es in 50 Sekunden. Ich fahr mal mit Softs aus, ja. Aber es regnet. Auch fahren wir mit Fahr auf gleich Intermediates aus, ja. Ich würde jetzt auch sagen, ich baue um. Ah, na, aber stopp! Nein, was fahr ich jetzt aus, ja? Achtung, das Auto fährt raus. Ich glaub, ich fahr mit Intermediates aus, ja. Ich hab's leider nicht gesehen. Ist grad irgendetwas gekommen und das hab ich einfach weggedruckt. Ja, dann fahrst mit Softs aus, ja. Ich fahr mit Softs aus, ja. Weil's nämlich heißt, dass du auf die empfohlene Mischung wechselst. Ach Mann. Okay, dann fahren wir eine Runde so. Ich fahr nicht mehr aus. Ach komm, ich hätt noch Auspuff vom Drucker drin. Das fährt aber jeder mit Softs. Ist wurscht, du. Ich fahr mit Intermediate. Ja, is wurscht, weil's total rutscht. Also hab ich sogar so gute Wahl getroffen. Ja, ich eigentlich aa, aber ich hab die Meldung, die einfach kemmen is, einfach weggedruckt. Oh, Con, geh uff die Seit. Was jetzt bei, wie mir die erste Season gefahren han, hab ich uff der Streck aa Rennen gefahren. Ganzer, ganzer. Kontakt, Kontakt. Hype Train is durchgelaufen. Und die Züge fahren, fahren. Bottas. Ich glaub, dass ich mit die Softs vielleicht, wenn ich's mir gut anstell, trotzdem e gute Zeit hinlegen kann. Ich glaub, dass ich net eifall. Ich glaub, ich probier diese Runde nochmal. Probier's. Ich geb aa mei Bestes. Mal schauen, was passiert. Entweder kack ich richtig ei, oder ich kann mithalten. Kannst wahrscheinlich eher mithalten, weil ich einfach komplett umeinander rutsch und quer steh. Ja, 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 ja. 360 Grad Kurven is schon mal gut gewesen. So, einlenken. Ups. Da war der Verstappen, der hat mich ein wenig angeeckt. Ein wenig angeeckt. Du hast dem en Renner gegeben. Und mir gesagt, dass du da bist. Gesagt, dass du auf einmal da bist. Die haben mich ignoriert. Bei die Teufel da die auch nicht aufpassen. Die dumme Sack. Ich merk aber, ich bin auf jeden Fall brutal langsam und ich rutsch brutal. Russell bin ich jetzt auch dran. Ricciardo hat die schnellste Runde. Aber nimmer lang, weil die kriegt jetzt die und der Hülkenberg und der Gasly. Hülkenberg. Hülkenberg. Oh, ich bin übers. Oh, schau hin. Jetzt bin ich gespannt, ob du schlagst. Ich glaub schon. Hülkenberg. Was war die schnellste Runde? 42. Was hast du gehabt? 41,7. Ach, leck mich doch am Arsch. So. Das steht. Entweder schluckt's einer oder ich schaff's nicht. Stimmt, ich brauch eigentlich gar nicht weiterfahren. Entweder schafft einer oder es schafft keiner. Ach komm, das riskieren wir. Session beenden. Wo sind? So, aufgeben. Und? Ah, hat sogar funktioniert, schau. Ja. Drei Hundertstel. Sogar mit grüne Reifen. Ich glaub. Was der Nerpfi gehabt? Da, Sprintrennen. Uff, uff, ins Getümmel. Wart schnell, ich komm gleich wieder. Nix da. Weiter da. Schnell austreten. Austreten. Sagt er rein. Sprint wird wolkig. Das is noch aktiv. Fahre an einem Rennwagen in fünf lila Sektoren, das hab ich geschafft, ja. Erhalte während eines ganzen Rennens nur nicht mehr als zwei Strafen. Das kannt halt vielleicht ein wenig schwierig werden. Oida. Oida, ich muss unbedingt besser werden. Ich erfüll grad einmal so die Vertragserfüllungen. Ah Gott, na. Schaut's motortechnisch aus? Geht's auch so. Ja, das Getriebe, ja. Das Getriebe wird das erste werden. Und der Motor. Konstrukteur haben wir am dritten Platz. Ja, ich bin am neunten Platz mit Fahrerranglisten. Ah, der Witz. Okay, aber die zwei Rennen in Saudi-Arabien und Australien haben ja beide disqualifiziert worden. Japan bin ich Zehnter geworden, er Erster. Bahrain haben wir Erster und Zweiter geworden. So, Leute, weiter geht's. Sieben Runden. Auf, auf. Auf ins Getümmel. Hab ich schon gesagt. Was? So, Nachmacher. Entschuldigung. Boxenstopps und Benzinstrategie kann man heute vergessen. Bei diesem Sprintrennen heißt es Gas geben bis zum Ende. Weiter, weiter, weiter. Und neben mir sitzt ein Mann. Keine Strategie, ohne Boxenstopp. Ist es am Runden gelb vorn oder ist es am Runden rot? Ich hab noch gelb. Da kann man ja umlegen. Ich fahr so, wie er mir's vorschlägt. Das ist mir egal. Na, wir haben wieder Einführungsrunden. Auskuppeln, grünes Licht. So, nutzen wir diese Runde, um das Auto auf Betriebstemperatur zu bringen. Wir sehen uns das Getriebe an, also versuche so oft wie möglich zu schalten. Ja, ja. Schalt schon. Wollen wir mal die Runden fahren? Ein wenig schwanzeln? Oh, verbremst. Na, doch nicht. Du hast untersteuert, ich hab's gesehen. Ja, übersteuert. Kein Regen erwartet. Momentan kein Regen erwartet. Gut, dass wir mir mit Vollgas schon weggefahren, ne? Ja. Hat er gesagt, ein Getriebe muss ein Ding kommen. Auf Temperatur. Nee, oh. Jetzt ein bisschen mehr bremst jetzt, gell? Und du hast mehr Geschwindigkeit, weil ich die Energie ausgeschaltet hab. Ich hab auch keine Energie nicht. Bin auf 100 Prozent. Ja, weil es Einführungsrunden ist. Ja, ich steig zurück. Brauch die ja nicht überholen jetzt. Einführungsrunden. Nein! Du stehst nicht gerade ideal. Pass auf, dass du gut vom Start wegkommst. Schade. Die restlichen Fahrer nehmen ihre Positionen ein. Gedulde dich und achte auf die Startampel. Oh, auf 0,1 Meter, perfekt hingefahren. Ich bin zweitführig gefahren. Jetzt nur warten, bis die da alle geparkt haben. Auf, Wenn ich aufs Bremspedal druck, dreiht er mei Ding um. Kamera. Stimmt. Oh, ich möcht net wegklatschen. Oh, ich hab bremst. Ich steig zurück. Brems einmal wieder e bissel. Ich steig zurück. Wenn du schnell bist, kann ich dich vorbeilassen. Ich merk en roten Pfeil schon hinter mir. Du hast links voll zugemacht. Ich steig zurück. Ja, du vorbei. Na, jetzt wird's eh gleich wieder überholt. Weißt, dass du schneller bist, dann fahr vorbei. Gib Vollgas. Fahr ganz normal. Ja, jetzt hast du eh DRS. Gibt noch kein DRS, erst in der nächsten Runde. Ach so. Genauso kacke genommen die Kurven wie du. Leo Vasi, danke für den Follow, grüß dich. Habe die Ehre. Das DRS wird in dieser Runde aktiviert. Du kannst es nutzen, wenn du höchstens eine Sekunde hinter dem Wagen vor dir und in der DRS-Zone bist. Ui, langsam, langsam, ui, ruhig, Brauner. Geschmeidig. Ja, da bin ich ausgekommen. Ah, Dirty Air hab ich. Und schnüffel halt net so viel. Also, du bist 0,6 Sekunden hinter mir. Gönnst jetzt gleich richtig schön DRS. Weißt du, es gibt. Er ist schon frei. Ich bin mir nicht sicher, ob es beim Sprintrennen gibt. Doch, ist schon freigegeben, so, da gestanden über Startziel. Hab ich gedacht, was. Oh ja, oh ja. Power. Verpiss dich. Wär schnell gewesen, ha? Scheiße. Eigentlich fährst du die schnelle Runden. Oh. Schnell, wird schnell, wird schnell, wird schnell. Siehst du, auch noch mal ein kleiner Renner geben. Ah, zwei bremst. Oh, das ist ein Fight. Ah, kurz einmal zwieswahn. Jetzt kommt er, jetzt kommt er, jetzt kommt er. Boah, Mist. Bist du e bissel ausgefahren, ha? Ja, weil mei Lenkrad weggefallen is. Ja, ja, das dad ich jetzt aa sagen. Du bremst, hast du sauber. Nein, ich hab das Lenkrad komplett in der Hand gehabt. Ah, wieder drauf. Der Abstand zum Teamkollegen beträgt 2,7 Sekunden. Kack. Ja, ja. War so ein geiler Fight die ganze Zeit. Mhm. Ja, aber über die sieben. Ist der schon wieder hinter mir? Alles aggressiv vor. Ja, genau. Dann wieder. Ja, da geht's von 2,1 auf 2,5 wieder. Oh ja. Ich bin quer gestanden. Hauptsache das Lenkrad schön, gell? Ich hoff, dass das deine Pedale jetzt dann wieder davor rutschen. Die rutschen mir eh schon die ganze Zeit. Immer wenn ich Gas geb, tu ich mit dem linken Fuß, wo ich eigentlich brems, immer schön das Lenkrad, Pedale wieder zurückziehen. Ja. Ich mal ihr Matten oder irgendwie so was drunter legen, dass es nicht die ganze Zeit wegrutscht. Teppich. Ja. Teppich und dann hast du drunter die Spikes. Jetzt komm ich nochmal dran, die. Ja, ja. Ja, ja. Wo schon wieder so bescheuert. Das hast schon wieder 5 Sekunden auf mich. Spring aber hin und her. Jetzt hast du wieder 2,2, pass auf, jetzt hast du wieder 2,5. Ja, weil ich in der Kurve drin bin. Vom Gas aber gegangen. War Fehler. Entspannt konzentrieren. Concentration now begins. Dad Englischlehrerin sagen. So, geh was. Wo bist denn? 3,5 Sekunden. Ei, ei, ei. Weiß ich nicht, warum jetzt auf einmal 3,5 Sekunden. Oh, verbremst. Oh, verbremst. Des kost. Gar nicht so viel. 5 Sekunden hat's kost. Dann bist du noch bei 3, bei 3,2 war's. Ja, das letzte Stickerl von der Kurve war über die Wies vor. Die von Kacke. Bin ich ganz stark. Wir beide ganz stark. Endlich mal was ernst nehmen da. Die ganze Zeit so umeinander trollen da. Ja, die Kacke genommen. Ja, ich komm eh nimmer dran. Ich darf schon gar nimmer so pushen, weil ich keine Chancen hab. Ja, push, push. Schau, von meinen Energietank ist alle. Wir haben Energietank von 83. Ich bin immer so bei 20. Ja, setzt er den ein, ne? Okay, letzte Runde. Bringen wir es zu Ende. Verwarnung. Wege was denn? Ich hab vun hinne e wenig zu weit genumme. Wundert, dass ich jetzt aa, dass ich grad immer keine gekriegt hab. Ich bin ziemlich weit draußen, glaub ich. Ja, die Reifen sagen 31. 37 vorn links. Oh, jetzt hätt ich fast gestrudelt. Oh, da gibt's ein paar Kurven noch. Du fährst Lenkrad schon wieder weg. Also langsam wird die Ausrede echt lang, gell? Ich, wenn ich bremsen muss, muss ich jetzt mit dem Lenkrad hinzurück, weil sonst der Schreibtischstuhl nach hinten wegschiebt. Bei mir, also ich möcht kurz sagen, ich sitz aa am Schreibtischstuhl und ich rutsch net nach hinten weg. Oh, wo bremst? Ja, na, kein Teppich aa net drunter, also. Bei mir rutscht der Schreibtischstuhl net. Rutscht. Grad net davor. Wuhu! Vorne! Erster hammer worn. Alter. Erster! Aber es war leider nur Sprint-Qualifying. Sprintrennen. Ich weiß nicht, warum der immer wegfällt, der Scheiß. Das fest anzogen, wie's grad geht. Wenn's noch fester anzogen, ich brauch e Pumpenzange. Ich glaub, das is sie. Weißt du, was mies ist? Du bist nicht mehr Fahrer des Tages. Ja, Fahrer des Tages muss der paar Leut überholen, aber wenn man von Haus aus an der Spitz fährt, König der Straße ist, braucht man sowas nicht. Jetzt feiert er sich wieder. Weil er einmal jetzt Rennen gewonnen hat. Ah. Da bin ich jetzt gespannt. Aufs Rennen selber. Jetzt haben wir noch Qualifying. Aber nochmal Qualifying, ja. Soll ich einfach nicht fahren, dass ich von hinten starten muss? Merci, Leo. Hier ist etwas, was wir schon lange nicht mehr gesagt haben. Herzlich willkommen zum Qualifying in China, nachdem es einige Jahre nicht im Kalender stand. Es ist toll, wieder hier zu sein. Aber wer wird sich die Pole Position sichern? Jetzt so wie du, Gruber. Zweiter Platz. Lass mich schauen. Ich mach's jetzt ganz anders da. Ich geb jetzt auf. Warum? Weil ich von hinten einerfahren mag. Am 20. Platz? Ja. Warum? Einfach so. Willst Fahrer des Tages werden, oder wie? Ja. Fährst du Runden und dann hoffst du auf Bestleistung. Das ist so der Plan, ja. Jetzt Streck frei, so vor mir ist schon wieder irgendwo einer. So. Oi. Wie is ein wenig matt. So, schauen wir dazu. Oh, die Kurven hat er perfekt genommen, schön. Ja, nicht mehr, schon 20 Runden gefahren. Und schon geht's auf die lange Geraden. Der Ricciardo ist da vorn. Grüß dich. Bremsung ein wenig später, ich muss da nämlich einmal durch. Voll innen eingeschnitten, jawohl. Ja. Kann den jetzt nicht vor mir brauchen, wenn ich da Qualifying fahre. Strecke abgekürzt. Jetzt wär gern. Für das bin ich grad verwarnt worden. Ich nicht. Oh, Scheiße. Oh, sauber, jetzt langsam. Also recht viel flacher darf dei Auto aa nimmer sei, gell? Ja. Wenn er noch tiefer war, dann war das schon kein Plattenpapier nimmer drunter. Ja, der aufsitzen, oder wie? Ja. Wundert mich, dass du nicht aufsitzt, wenn du auf den Curb drauf gehst. Brems ist, ja, Brems ist davor gerutscht. Ah, schlechte Ausrede. Da haben wir nicht aufgepasst. Ja, ja. Da würd ich jetzt auch sagen, dass einfach der Brems gerutscht ist. Ja, ja. So, Session beenden. Bin gespannt, ob die noch einer schlägt. Bestimmt. Bin jetzt auch gespannt. So gut bin ich nicht gefahren. Doch, 2 Sekunden Abstand hast. Doch, ist doch gut. Ja. Jetzt bin ich gespannt. Fahren wir vom 20. Platz weg. Ja, Tempo minus 300, egal. Wie viele Runden fahren wir überhaupt? Weiß gar nicht. Sehen wir jetzt gleich. 15, 16? Oh, da muss ich vorher noch mal aufstehen. Mal etwas wie vorher, weil Oh, 20 Rennen. 20 Runden. Oh, Leben. Wechselt das schon? Ich hab noch Black Screen. Jetzt sind 20 Runden, aber im Regen. Ja, steh noch mal schnell auf. Dann druck ich noch nicht. Jetzt ist er fortgegangen. So. Da gräb ich wieder zu. Ja, gräb ich da wieder zu, ja. Kurz mal die Füße ein wenig vertreten. Die ganze Zeit doch schon die ganze Zeit gesessen jetzt. Finden wir heraus, welcher Fahrer hier in Shanghai auf das Siegerpodest des Grand Prix von China. Es ist an der Zeit, einen Blick auf die Startaufstellung der Fahrer nach einem aufregenden Qualifying von gestern zu werfen. Der Habicht startet aus der Pole Position. Und daneben steht Max Verstappen. Und bei mir in der Kommentatorenkabine. Rennstrategie. Standard. 21,5 Runden. Ding. 10, 10 machen wir. Passt. 1,5 Liter mehr. Jetzt haben wir wieder Einführungsrunden, ne? Einführungsrunde. Beim Übungsstart konnten wir keine Probleme feststellen. Behalte die Drehzahl beim Start im Auge, das reißen mer jetzt um. Nicht stehen bleiben. So. Muss sauber Reifen warm. Wieder den ganzen Körper mit. Reißt denn du dein Lenkrad schon wieder so? Druck voll auf Brems. Is her, is. Entschuldigung. Druck voll auf Brems, dass ich die Temperatur von innen in den Reifen reinbring und dann Lenkbewegungen links und rechts. Das wird schon. Einfach Vollgas geben und dann oberbremsen. Ups, bin am Kerb draufgekommen, hab ich ein wenig Kurven geschnitten und hab noch ein wenig gecrasht. So, jetzt stellen wir uns da gleich mal perfekt hin. Du könntest besser stehen. Nein, nein. Es ist wichtig, dass du gut wegkommst, wenn es losgeht. Schade. Behalt die Startampel im Auge. Die Startsequenz beginnt, sobald alle Fahrer in Position sind. Bereite dich aufs Kuppeln vor. Ja, ohne Zentimeter. Wie ich kein warten. Bis das einmal da zurückgräbt. So, da geht's los. Perfekt, 0,2 Meter. Ich glaub, dass ich gut weggekommen bin. Ja. Gleich mit Ellenbogen ein bissel ausfahren da. Mit Ellenbogen? Ja, von Platz 9. Na. Ja, gescheit Ellenbogen ausgedruckt. Nein, bei den ersten Kurven an alle vorbeigefahren. Außen. Aus, Troll, bremst halt nicht. Ja, die Kurven, die kann man eigentlich schneller fahren. So, da schön mit, schön ins Treppchen einer. Der Start war okay, sagt er. Du kannst jetzt das DRS verwenden. Wir haben schon in der ersten Runde 14 Dinge, Positionen gefahren. Wieder. Fünfter. Siebter. Dritter. Ja, Dritter, da bleibt's jetzt auch. Verstappen verteidigt. Ja, nur noch 1,3 Sekunden. Koi Chance net hast gegen Verstappen. Fuck. Ausgezeichnet. Das ist die neue schnellste Rundenzeit in diesem Rennen. Ja, ein konzentrieren jetzt da. So, Verstappen ist hinter mir. Er hat's wenigstens probiert. Der hat gar nix probiert. Gib zu, du hast ihn einfach weggebittert. Nein, ich hab mich auf der langen Geraden, hab ich mich mit meinem ERS hinten dran gearbeitet. Und auf Start und Ziel bin ich dann mit DRS und ERS vorbeigefahren. Ja. Oh oh. Jetzt kommt er, glaub ich, wieder. Ja, über die Sekunden hat er abgegeben. Ah, der hat DRS. Aber der kommt nicht vorbei. Ja, 20 Sekunden han für echt lang. Oh ja. Das kann mei einzige Chance sein, dass ich die pack. Mit dem Rennen. Da kommt kein Rennen nicht. Kommt Rennen. Mich würd grad mal interessieren, wo du so viel Zeit außerfährst auf mich. Keine Ahnung, ich fahr einfach die ganze Zeit, ganz normal, wie ich die ganze Zeit Auto gefahren bin. Ja. Aber meine Sektoren haben alle gelb. Meine ja. Gut, jetzt sind die Reifen schon. Ja. An Reifen schon ein wenig runtergekommen. Wenn wir eh schauen wegen Boxenstopp dann. Oder hast du eine andere Strategie? Nein, ich fahr jetzt gleich. Oh, ich hab mich verbremst. Aber auch 10, 10. Was ist denn? Lenk halt um, scheiß Korn. Aber auch 10, 10. Ja, ich glaub schon. Und muss einer eine Runde mehr fahren, wegen Boxenstopp dann. Ja, du hast 8 Sekunden, Alter. Aber war erst in Runde 5. die eine Kurven vor der Langer dann, die nimm ich nimmer schön. Die nimm ich überhaupt nimmer schön. Vorletzte Kurven aa. Ich weiß schon, warum du vielleicht wieder schneller bist, weil mein Motor schon wieder am Ankacken ist. Keine Ahnung, ja. Du hast wieder 26 Prozent. Meiner. Getriebe 28. Ja, mein, ich hab davor noch geschaut, meins aa. Genauso. Weil ich hab im ersten Sektor. Verkackt die ersten Kurven. Weil ich hab im ersten Sektor grün. Dann hat jemand anderer lila. Und ich bin's nicht. Aber die anderen zwei Sektoren haben alle gelb. Wahrscheinlich jetzt auch wieder. Jo, gelb. Na, 2000 kämmer. Aber es muss fast am Motor liegen, ich kann mir's fast nicht vorstellen. Ja, meiner hat aber auch so viel Prozente. Aber woran liegt's denn? So kacke fahr doch ich jetzt doch gar nicht fast, nur pro Runden fast eine Sekunden, wenn nicht, vielleicht eine halbe bis eine Sekunden weg. Nein. So viel nicht. Maximal eine halbe vielleicht. Sei vorsichtig, wir vermuten, dass du bald etwas an Grip verlieren wirst. Wir vermuten, dass du jetzt bald etwas an Grip verlieren wirst. Das kann ich mir fein schon vorstellen. Haben wir ja schon 7 Runden gefahren, ne? Was ist denn Box eigentlich offen? Auf der Runden, oder? 10. Runden. 10 bis 13, glaube ich. 10 bis 19. Erst ab der 10. Runde offen. Meine Reifen haben schon 38 Prozent. Meine grad 36, einer zumindest. Wir müssen jetzt noch mit zwei Runden halten, das ist, weil Du wirst mit harten Reifen weiterfahren. Unser Abstand zum Teamkollegen beträgt 8,9 Sekunden. Oh, da bin ich langsam geworden. Wo bin ich langsam geworden? Du hast jetzt gescheit abgeholt. Wir haben freie Bahn vor uns, also machen wir das Beste daraus und fahren eine schnelle Runde. Du schaffst das. Kann jetzt auch nix sagen. Da geht's richtig in den Kampfmodus, Alter. Ja, du holst auch brutal auf. Möchte ich kurz anmerken. Brutal, weil ich jetzt mit 0,2 Sekunden aufgeholt hab. Ja, haben jetzt die ganze Zeit nimmer über 9 gewesen. Jetzt auch wieder. Ah, ich hab die Kurven vor der langen Geraden verkackt. Aber die anderen haben jetzt auch schon gut, wenn du das vergleichst mit dem vorherigen Rennen. Ja. Ich wüsst net, wo ich anders fahren soll, dass ich auch aufhör. Gute Arbeit, du hast es geschafft. Du hast das Ziel erreicht. Ja, schneller durch Kurven vielleicht. Aber du kannst ja auch net recht viel schneller fahren wie ich, wenn's eh schon alles bei mir immer orange oder rot is und ich schon fast immer ausgetragen bin von der Streck. Ja. Ich hab jetzt aber in der 360-Grad-Kurve gerade massiven Fehler gemacht. Also hat das 0,5 Sekunden gekostet. Ja. Ah, jetzt bin ich grad vom Gas runnergegangen. Alter, meine Reifen haben richtig beschissen. Weil ich hab 47 Prozent. Jetzt hol ich's richtig auf. Ja, war 46. Aber ich komm überhaupt net mehr um Kurven rum. Wir erwarten bald Regen. Stell dich in den nächsten Minuten auf die ersten Tropfen ein. Jetzt regnet's dann gleich. Sollte man vielleicht Intermediates auf wieder? Er sagt, es kann vielleicht regnen, aber es kann noch ein bisschen dauern. Alter, 9,5 Sekunden! Wo hab ich wieder halbe die Sekunden verloren? Ich weiß net, ich check's net. Oh, Fehler. Box, Box, wir kommen diese Runde rein. Da is wieder Zeit, dass ich in Box fahr. Is wieder 5 Sekunden aufgeholt. Jetzt nochmal, sorry, verkackt. Hockst die ganze Zeit und dann bist du wieder dahinter. Ich hab den falschen Gang eingelegt. Ich hab aufgeschaltet, wo ich runterschalten wollt. Rechts mit links vertauscht? Ja, weil ich früh eingelenkt hab. Links ist da, wo der Daumen rechts ist. Beiseite. Rechts ist da, wo ich grad fünf Finger hab. Komm diese Runde an die Box und denk an das Tempolimit. Bei einer Überschreitung erhalten wir eine Strafe. Denk dran, während du dich näherst. Also ich fahr jetzt in Box ein, gell? Hopp, ich bleib draußen. Ich wart und hoff, dass ich vielleicht einen Undercut schaff mit den Regenreifen. Möchtest du wirklich Regenreifen fahren? Ich hoff, dass es regnet. Ich poker jetzt drauf, dass es regnet. Pokert jetzt auf die harten und hofft, dass ich die nächsten 10 Runden noch damit fahr. So wie alle anderen auch. 10 Minuten bis zum Rennen. Es regnet schon. Es regnet schon. Das ist perfekt gelaufen. Wir sind stolz auf dich. Es tröpfelt. Es tröpfelt. Wie geil. Nein, das kannst du jetzt nicht machen. Okay, bleib hinter der weißen Linie an der Ausfahrt. Wir kriegen eine Strafe für gefährliches Fahren, falls du auf die Strecke fährst. Es tröpfelt, es regnet. Scheiße, und es regnet richtig. Das Einzigste, was mir jetzt rettet, das Einzigste, was mir jetzt retten tät, wär jetzt Safety Car. Dass ich Reifen wechseln kann. Safety Car haben wir noch nie gehabt. Doch, haben wir schon, aber da muss einer von uns zwei fahren eigentlich. Ja. Okay, wir können dich diese Runde reinholen. Alter, der schliddert schon voll umeinander. Nein, ich hab mich verdruckt. Du bist auf P3. P3. Verstappen liegt vor dir. Sie fahren mit alten Mediums. Jetzt die mit deinen Reifen? Sie fahren mit alten Mediums. Ja, es geht noch. Der Abstand zum Führenden beträgt 13,2 Sekunden. Das war unser letzter Boxenstopp. Boah, ich bin schon voll drüber gefahren, Alter. Entweder haben sie irgendwelche kaputten Reifen oder weißt du, was los ist? Was? 2,8 Sekunden. Ich schieb schon voll gut vor, der Achs. Ja, wegen. Ah, ist jetzt einfach safe zurückgefahren mit denen. Der Verstappen muss auch noch Boxenstopp machen. Muss jeder Boxenstopp machen. Und ich hab 10 Sekunden auf den Vierten. Der muss auch Boxenstopp machen. Wir sind nicht länger sicher, dass dieser Reifensatz der richtige ist. Es könnte jetzt Zeit für einen Reifenwechsel in der Box sein. Er hat gesagt, ich soll in die Box quasi kommen. Intermediates auf wieder wahrscheinlich. Mir hat er gesagt, Boxenstopp. Was muss ich noch drücken für Intermediates? Auf Boxenstopp und dann auf Reifen. Da kannst du unten Reifen auswählen. Hab ich grad eben nicht können. Gehen wir jetzt auf. Okay, das DRS wurde von der Rennleitung deaktiviert. DRS ist jetzt deaktiviert. Geht klar, Boxenstopp in dieser Runde. Ach. Nein, ich hab mich verbremst, weil ich mich mit dem System gespielt hab. Okay, geht in Ordnung. Sofort die Box. Wechsel auf Intermediates. Verstappen fährt auch rein. Fährst du einer? Nein. Jetzt bin ich gespannt. Ich glaub, dass du es nicht schaffst, auf die harten Reifen durchzufahren. Ich rutsch jetzt schon brutal. Oh, Alter, ich rutsch brutal. Ja, aber ich weiß nicht, ob er's jetzt auch wieder hat. Weil ich's nicht auswählen kann. Okay, die Zeit der letzten Runde war 1:48,0. Was muss ich dann drücken zum Sprechen? Nix, du musst nur da, wo du deine Motoren und deine Reifen sehen kannst, da wo die Boxenstopp-Fenster-Übersicht ist. Ach so, da muss ich das machen. Da musst du es einstellen, dann hast du quasi Boxenstopp Nummer 2 jetzt an. Da stellst du dann ein, ganz unten Intermediates. Ja, fahr rein. 20 Sekunden am dritten Platz. Gut, wir sehen jetzt Pfützen und die Trockenreifen können das Wasser nicht verdrängen. So wie es aussieht, steht ein Wechsel auf Intermediates an. Ja, ich komm gar nicht mehr. Oh. Oscar Piastri ist ausgeschieden. Hilft nicht. Herzlichen Glückwunsch zum ersten Platz. Okay. Aber ich komm da nicht vorbei. Alter. Oh, ich komm nicht um. Ich komm nicht um. Nein. Oh, Alter, ich hab mich weiter abgeholt. Grad. Bitte wechseln mir die Reifen jetzt. Ja. Okay. Es gab ein Problem beim Montieren des linken Hinterrads. Nein! Das ist natürlich nicht ideal, aber versuch wieder ins Rennen zurückzukommen. Es gab ein Problem hinten mit dem linken Rad. Sei gut zu diesen Reifen. Aber Russell und so und Stroll von der Zeit. Ja, der Verstappen hab ich trotzdem überholt. Ja, keine Ahnung, gekriegt. Ah Gott. Warum Verwarnung? Ja, weil ich komplett übers Coke gefahren bin. Reifen nass sind und es ist rutschig. Ach Mann, ich hätt gemeint, dass ich Erster werden kann diesmal. Und Verstappen hat's verbockt. Ja, aber die nicht. Kotzt mich jetzt an. Die ganze Zeit so gut gefahren. Konzentrier dich. Du bist zwischendurch von der Strecke abgekommen, aber das macht nichts. Von jetzt an sollten wir so sauber wie möglich fahren. Ich sag, ich muss pokern. Oh, Charles Leclerc ist ausgeschieden, Alter. Vorne ist noch und noch immer aus. Wir haben jetzt alle auf Intermediates gewechselt. Ah, die einfach noch mehr Runden länger draußen bleiben. Runden länger draußen. Hätt danach gleich auf Gräne gewechselt. Das nervt mich jetzt. Leider hilft jetzt die Variante ja nicht, gell? Ich hoff, dass du einen Motorschaden kriegst. Was denn? Zerreißt in 1000 Einzelteile. Die Reifen sind noch in gutem Zustand. Ach na, die han a nei. Gut. Ja, richtig auf Krawall jetzt da. Wer auf Krawall? Ich. Ich? Vielleicht kommen wir um die Kurven nicht um. Ah Gott. Wo ma da? Das regnet immer stärker. Ja. Ja, und ich bin im Code draußen. Scheiße, jetzt hab ich auf deinen Stream geschaut. Verstappen. Behalte den Abstand nach vorne im Auge. 3,3 Sekunden. Haben wir noch fünf Runden Zeit. Den schaffst bestimmt noch. Einfach 30 Sekunden, weil ich nochmal einen zusätzlichen Boxenstopp machen muss. Ja. Und du warst 10 Sekunden hinter mir. Nein. Ah, das war die eine Runde, wo du noch draußen geblieben bist, jetzt. Ja. So, jetzt hockt er dann gleich vor eine und wechselt auf Wets. Mir wurscht, ich fahr mit deiner voll fertig. Gutes Tempo, aber denk dran, dass die Reifen bis zum Schluss durchhalten müssen. Boah, die fahren, das war jetzt echt schwammig. Warten, Verstappen fast reingefahren jetzt. Kurz mal fast einen Booster gegeben vorhin. Ja, hilft nicht. Vorletzter. Ist mir zu langsam. Sauber gemacht. Gute Arbeit. Soll ich da morgen zu dir kommen vor der Feuerwehr? Kannst, ja. Dann spickert ma noch und dann fahren wir in die Feuerwehr. Genau. Meine Reifendrücke sind auf null. Aber ich hab ja anscheinend keinen Platten, weil sonst tät ich nimmer fahren. Der Schmarrn, Alter. Was meinst du denn, sagen, wenn sie sowas in echt kriegen auf die Ohren? Hey, der Reifendruck ist auf null, aber du fährst da anscheinend, also kannst keinen Platten nicht haben. Ich glaub, dass das auch sagen da. Meinst? Ja. Quasi solang du nicht beschwerst, kannst du da noch weiterfahren. Ja. Solang du keinen Unterschied nicht merkst, fahr einfach weiter. Ja. Ja. Okay, super. Du hast hast das Ziel erreicht. Gute Arbeit. Ja, ja. Noch drei Runden. Dann hammer's für heit. Jo. Wir sind für den Moment immer noch zufrieden mit den Reifen. Ja, dann schon wieder die Ersten zum Überrunden. Ey, du hast 30 Sekunden Vorsprung. Und alle han nochmal in Box eingefahren. Das ist klar, dass du jetzt am 55. Klar, dass du jetzt anfängst zu überrunden. Guck mal, aber die Rechtskurven war übers Cope. So, jetzt Post. Ja, net eh schön gemacht. Also er überlegt schon, ob er auf Wets wechselt. Aber der Intermediates dürfte noch reichen. Ich glaube, für den Moment fahren wir die richtigen Reifen. Im Moment fahren wir die richtigen Reifen. Wir behalten im Auge, wie viel Wasser auf der Strecke ist. Aber für den Moment dürften Intermediates passen. Intermediates passen gerade am besten. Intermediates passen am besten. Aber das Duell vorher im Sprintrennen, das war schon geil. Ja. Das klippe ich aus, dann haben wir endlich mal einen Clip, da wo wir uns nicht wegcrashen, sondern ein faires Duell haben. Also das ganze Rennen zusammenschneiden, wenn's musst. Abstand zu deinem Hintermann. Weiter so. Schau mal. Das ist quasi ein 10 Minuten Video oder so. So. Die letzten zwei Runden. Drei Runden noch. Wird mir aber. Oh. Geh, Tsunoda bleibt da. Geh heim. Ich mag DRS vom Tsunoda. Hast du die Verabschiedung zwischen Max und Tsunoda angeschaut? Oder gesehen? Nein. Da haben sie nämlich Helme quasi tauscht und jeder hat quasi jeden dem anderen quasi ein wenig etwas auf den Helm draufgeschrieben. Ja. Und der Tsunoda hat einen riesen Text draufgeschrieben mit, ja, danke quasi für alles, für das, was du mir beigebracht hast und bla bla und haufenweise quasi. Das ganze Visier voll war. Der Tsunoda. Und der Verstappen hat drei Worte draufgeschrieben. Der Max hat drei Worte draufgeschrieben. Arigato, Tsunoda. Alter. Hülkenberg fährt ja nächstes Jahr für Audi, gell? Ja, bin ich gespannt. Ja. Bottas fährt für Cadillac. Ja, die gehen jetzt auch rein, gell? Ja. Formel 1. Wenn wir in Porsche reingehen, wenn jetzt die schon in der, wie ist WEC? Ich glaub, das können sie nicht machen. Ich glaub, Porsche fallen da finanziell Mittel dazu. Darf ich gar nicht sagen, weil jetzt die aus der, da, die wo halt auf ein Ding, sag schon, 24 Stunden, nicht Nürburgring, sondern, jetzt kann ich nicht sagen, auch nicht Spa. Le Mans. Le Mans. Da fährt jetzt Porsche auch nicht mehr mit, glaube ich. Zumindest gehört zu haben. Ja, aber sie haben da trotzdem noch in der GT Ding vertreten. Ja, das stimmt. Da hat sich zum Beispiel der Audi komplett ausgezogen, um quasi das ganze Geld aus der GT ins Formel 1 Team zu stecken. Das ist aber eigentlich auch schade, dass die R8 nicht mehr mitfahren jetzt dann. Oder nur noch die, die wo in die Garagen stehen. Ja, mit denen wirst du auch nicht mehr lang fahren, weil denen auch Teile ausgängen. Ja, Scherersport jetzt vielleicht net, weil er die selber viel. Ich glaab, dass die so viel Ersatzteile noch haben, aber. Ich möcht gar net wissen, wie viel Ersatzchassis das die haben. Ja, aber du musst es echt sehen, dass du jetzt nach jeder Saison quasi Motor austauschen musst. Ja. Ich weiß net, wie viele Motoren quasi die nur noch haben. Ja gut, vielleicht restaurieren sie se. Ja, müssen sie ja. Die letzte Runde des Rennens. Ja. Vielleicht mochen se aa noch so ein Legendenauto wie ein 1000 Kilometer Audi. Ja. Wie se jetzt eh auf Porsche umsteigen, kommt dann ein zweiter. Zweiter Porsche dazu. 992 GT3 dazu. Cool war, wenn se so einen Aston Martin auch noch machen. Was der auch noch. Glaub ich auch fast net. Glaub ich net, aber ich glaub, cool war es für den Aston Martin, dass der auch noch mal ein wenig Chance kriegt. Ja. Das gleiche mit Ferrari, wir fahren schon auf Ferrari. Aus, das Verstappen kommt vom Team. Frikadelli, meine ich, hat jetzt auch. Die haben doch auch umgestiegen, oder? Die haben doch auch umgestiegen, oder? Ich hätt auch gemeint. Die fahren doch auch kein Porsche mehr. Also es ist nur der Klaus Abbelen da. Ja, die kann, aus dem letzten Rennen. Die könnten noch Ferrari fahren, ja. Ja. Yes, yes, yes! Lasst was hören, Leute! Oh, ich bin auch fertig, gell? Vor allem im Ring musst du genauso aufpassen. Ey, das ist echt kräftezehrend jetzt gewesen. Allgemein die zwei, also die zwei Rennen jetzt. So. Mit Training und Qualifying. Das Nordschleifen ist echt richtig in der Sotokurve. Weil du halt immer wieder draufliegst. Die Sieger des Großen Preises von China stehen fest und es war eine Leistung, auf die man wirklich stolz sein kann. Alter, es ist halb eins. Heute war Entschlossenheit beim Überholen gefragt. Diese Art von Rennsiegen macht Und hier sind sie auf dem Weg zum Podest. Ein hart erkämpfter Sieg. Geil, erster, zweiter, das gibt Punkte. Erst recht für Konstruktionswertung. Ja. Also ich, 32, 27 Punkte. Ergebnis Sprintrennen, ah, schau hier. Ja, aber ist okay, ich hab Sprintrennen gewonnen, du hast das Hauptrennen gewonnen. Ja. Oh, Rivalität. Gegen Ocon bin ich voran. Ich hab gar keine Rivalität aktuell. Doch, gegen mich. Ja, aber. Fahrerwertung 85. Einmal bitte Applaus in den Chat. Für unsere Top-Menschen, Top-Fahrer. Ich zieh meinen Hut vor dir, Oli, für den zweiten Platz. Ja, ja. Für die vorherigen Runden mit 10. Platz. Ja. Alles klar, gescheit, also nochmal gescheit gesteigert jetzt, seit den letzten Runden. Jetzt bin ich ja wieder drin. Brauchst du erst wieder, ja, Zeit, bis du wieder drin bist. Das stimmt. Okay, alle neuen Teile wurden gefertigt und wir können sie beim nächsten Grand Prix einsetzen. Zwischen Assetto Corsa und jetzt Formel 1 ist schon gar kein Unterschied. Das ist schon krass. Also das nächste ist jetzt Miami, Alter. Alles fahren wir nimmer. Na, ich fahr nix. Der Leo haut einen Applaus aus. Das ist schön, schön. Ja. Jetzt kommt dann Miami, dann kommt Imola und dann kommt Monaco. Freu mich tatsächlich auf Monaco, muss ich sagen. Ja. Machen wir weiter, dass wir die Ressourcen noch sammeln. Mal gleich etwas erforschen. Und dann das der Abmod machen. Ja. Dann anschlägen. So, ja. Chassis. 800 Punkte haben wir. Ja, wieder Chassis, ja. Hydraulik. bringt net viel. Reifenanalyse bringt aa net viel. Na. Aber Reifenanalyse, die hat nur 500 kostet. Können mer, Zylinderkopf kostet 370. Aerodynamik kann ma theoretisch aa mache, gell? Ja. Frontflügel. Rechne doch mal zusammen. Was? Was der komische Ding da kostet für 500, was du grad gesagt hast. 585. Ah, da können mer's uns net leisten. Zylinderkopf. Zylinderkopf. Aber brauchen mir noch mehr Antrieb? Nein, mehr erst. Ja, würd ich sagen. Chassis. Dann geh ich auf die Hydraulik. Aber die bringen uns vor Haas. Und vielleicht vor McLaren. Was machst? Hydraulik. Hydraulik, dann haben wir vor Haas. Aber bringt Reifenanalyse da net mehr? Bringt noch mehr. Ich weiß es net. Doch, ich glaub schon. Das ist nur minimal, aber ich glaub, dass es mehr bringt. Na dann, ja. Reifenanalyse. Ja, das bringt mehr. Benötigt 60 % Anerkennung für die nächsten Upgrades. Was sagen wir denn zur Rivalität? Wie ist denn die? Ah, da. Eine Wertung zum Sieg. Rivalität, ja, ich hab doch Rivalität gegen die. Ja. Das ist doppelt so viel mehr Meisterschaftspunkte wie ich. Obwohl wir auch beide zweimal disqualifiziert gewesen haben. Ja, aber du bist da zweimal Erster geworden. Dreimal Erster. Und ich bin Zweiter, 10. und Zweiter geworden. Ja. Das einmal 10., das hat mich halt weiter hinten gehauen. Das stimmt. Ja, aber en Russell hast du auch. Gleich. Nächsten Rennen. Oder auch nicht so gut. Ja, ist Miami, ist der verkehrt. Ah, danach kommt Imola. Ah. Die mögen wir aber auch, die haben wir oft gefahren in Assetto Corsa, weil das die erste Strecke war, wo drin war. Ja. Ja, dann verabschiede ich mich wieder von meinen YouTube-Zuschauern. Dankeschön fürs Einschalten. Ich hoffe, euch hat die Folge jetzt gefallen. Mit richtig geile Fights eigentlich dazwischen drin. Ja, schon. Schaut gern beim Olli vorbei. Beim nächsten Mal werden wir wieder streamen. Lasst ein Follow da, beziehungsweise ein Abo, dann kriegt ihr es wieder mit, wenn wir mal wieder live haben. Eben. Bis zum nächsten Mal. Ich wünsch euch was. Ja, ebenso, gell? Auch für die auf YouTube, die das dann auf YouTube sehen, gell? Schön, dass ihr wieder zugeschaut habt. Schaut bei den anderen Kanälen bei, schaut beim Gruber vorbei, schaut auf die Social Medias dabei, lasst ein Abo und lasst ein Like da, wisst ihr, wie's läuft. Aber der Ring, ich wünsch euch noch einen schönen Abend. Es ist jetzt 12:30 in der Früh. Ich würd sagen, wir gehen alle ins Bett. Aber der Ring.